Meine sehr geehrten Damen und Herren, liebe Gäste der Ludwig-Maximilians-Universität, ja, ich darf Sie ganz herzlich begrüßen, schon zur 7. Folge aus unserer Reihe der KI-Lectures. Und ich darf auch ganz herzlich begrüßen hier im Studio neben mir Herrn Professor Dr. Helmut Küchenhoff, den wir als heutigen Referenten gewonnen haben, worüber ich mich in der Tat sehr freue. Liebe Zuschauer, bevor ich Ihnen Herrn Küchenhoff vorstelle, ein paar Hinweise. Ich beginne immer mit organisatorischen Hinweisen und dann sage ich auch etwas Konzeptionelles zur Idee dieser Vorlesungsreihe. Heute machen wir es mal umgekehrt. Zuerst was Konzeptionelles. Herr Küchenhoff, Ihr Thema heute lautet datengestützte politische Entscheidungen. Ich habe das letzte Mal schon angedeutet. Das klingt so, als ob ich Sie am Wochenende angerufen hätte und gesagt hätte, Herr Küchenhoff, wir brauchen ein Thema, das absolut brisant ist, das so brisant ist, dass es ausschaut, als ob es auf diese Stunde heute gemünzt wäre, wo wir die Entscheidungen der gestrigen Ministerpräsidentenkonferenz und heute der bayerischen Staatsregierung wissenschaftlich, statistisch kommentieren wollen. Ja, aber so war es natürlich nicht. Wir haben das Thema schon vor Wochen, vor Monaten ausgemacht. Aber da wird auch deutlich, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, was es auch mit dieser Idee dieser Vorlesungsreihe auf sich hat. Natürlich, einerseits wollten wir hier in dieser KI-Lectures Forschungsthemen präsentieren, die exemplarisch die große wissenschaftliche Breite einer Volluniversität wie der Ludwig-Maximilians-Universität zum Ausdruck bringen. Aber wir wollten auch ein hochdynamisches Wissenschaftsfeld präsentieren. Nun muss man sagen, wissenschaftliche Dynamiken lassen sich nicht immer 1:1 auf gesellschaftliche Dynamiken abbilden. Aber hier ist es vielleicht doch so, und das wird eben spürbar in diesem Wort, das ich gewählt habe, in einer ganz bestimmten Brisanz. Brisanz meint hier, also hier liegen doch wissenschaftliche Fragestellungen und gesellschaftspolitische Anforderungen sehr nah beieinander. Also das wird ein unglaublich spannender Abend. Ich freue mich schon sehr darauf. Dann noch die organisatorischen Hinweise. Ja, wir haben wirklich wieder eine Vielzahl von Anmeldungen und ich freue mich sehr. Fast 400 Menschen, wenn wir die alle in einen Vorlesungssaal hätten bekommen wollen, hätten wir schon gut planen müssen mit unserer Raumplanung. Da hätten wir schon einen großen Hörsaal gebraucht. Ich freue mich, dass Sie alle heute Abend mit dabei sind. Sie kennen das, wenn Sie schon öfter hier diese Vorlesungsfolge verfolgt haben. Wir können Sie leider nicht sehen, wir können Sie auch nicht hören, aber Sie können mit uns, Sie können mit unserem Referenten, mit Herrn Professor Küchenhoff natürlich interagieren. Sie können ihm Fragen stellen. Dazu nutzen Sie diese Funktion Fragen und Antworten, die sich irgendwo hier unten in Ihrem Browserfenster befinden müsste. Und das können Sie heute machen. Wir sind live bei Ihnen und nur live ist live, also live bedeutet, wir können miteinander diskutieren. Allerdings, wenn Sie diese Vorlesung verpassen, kein Problem, wenn Sie andere Menschen darauf hinweisen wollen, wir werden auch diese Vorlesung wieder auf unserem YouTube-Channel veröffentlichen und wie gesagt, wir brauchen immer ungefähr eine Woche, bis wir das Video entsprechend technisch auch vorbereitet haben. Dann noch etwas zum Corona-Kontext. Das wird auch inhaltlich heute eine Rolle spielen, aber das muss ich in der Tat dazu sagen. Natürlich achten wir hier auf alle Hygieneregeln. Das Studio ist gelüftet, wir halten den Abstand ein und alle tragen Maske. Nur wir zwei haben das Privileg, dass wir ohne Maske sprechen dürfen, aber nur solange wir hier an diesem Tisch mit entsprechendem Abstand stehen und zu Ihnen, liebes Publikum, in der Tat sprechen dürfen. Und ich will das auch noch mal dazu sagen, wir alle sind hier geimpft. Und um das deutlich zu machen, diese Veranstaltung gäbe es nicht, wenn wir nicht geimpft wären. Das ist schon in der Tat wichtig. Also Impfung hält die Universität tatsächlich im wahrsten Sinne des Wortes am Leben. Ja, und dann darf ich, liebes Publikum, Ihnen Herrn Professor Dr. Helmut Küchenhoff ganz kurz vorstellen. Ich könnte das ganz lange machen, aber wir haben uns darauf geeinigt, dass ich nur ein paar Punkte nenne. Professor Dr. Helmut Küchenhoff ist Professor für Statistik an der Fakultät für Mathematik, Informatik und Statistik an der Ludwig-Maximilians-Universität. Er ist Leiter des 1997 auch von ihm mit begründeten statistischen Beratungslabors der LMU.
Dieses Beratungslabor ist genau das, was der Name sagt. Man kann sich an dieses Beratungslabor wenden, wenn man Fragen hat im Umfeld der Statistik, also wenn Anwenderinnen oder Anwender wissenschaftliche Problemstellungen haben im Feld der Statistik. Beispielsweise beraten Sie Studierende der Ludwig-Maximilians-Universität, wenn die beispielsweise ein entsprechendes Forschungsprojekt haben, aber Sie beraten auch beispielsweise andere Universitäten. Sie beraten auch externe Forschungseinrichtungen, wie zum Beispiel das Helmholtz-Zentrum in München. Sie beraten auch Unternehmen. Und Ihre Beratung oder Ihr Beratungsangebot reicht von Kurzberatungen bis hin zu ganz großen statistischen Forschungskooperationen im Bereich zum Beispiel der Datenanalyse. Ich nenne nur die Stichpunkte Business Analytics oder Big Data Analytics. Professor Dr. Helmut Küchenhoff ist außerdem Mitglied des Munich Center for Machine Learning. Das ist eine gemeinsame Initiative der beiden Universitäten, der Ludwig-Maximilians-Universität und der Technischen Universität in München. Und es ist eines von 6 bundesweit vom Bundesministerium für Bildung und Forschung geförderten Kompetenzzentren für die KI-Forschung. Und Ziel dieses Zentrums ist es, Munich Center for Machine Learning, Grundlagenforschung im Bereich des maschinellen Lernens voranzutreiben, aber gleichzeitig im Blick zu haben, die konkreten Anwendungen in der Praxis. Und einen letzten Punkt will ich noch gerne nennen. Herr Professor Küchenhoff ist auch Sprecher der COVID-19 Data Analysis Group CODAG, die auch an der LMU angesiedelt ist. Und während der ganzen Pandemie war sie sehr gefragt, denn diese Gruppe bemüht sich darum, für Entscheidungsträgerinnen und Entscheidungsträger stabile Modelle und valide Prognosen bereitzustellen, damit im Gesundheitswesen oder in der Politik datenbasierte Entscheidungen getroffen werden können. Naja, und mit diesem Satz bin ich schon wieder bei dem Titel Ihres heutigen Vortrages. Ich freue mich sehr auf Ihren Vortrag und darf Ihnen das Wort übergeben. Gut, sehr schön. Vielen Dank für die Einführung. Ich möchte Ihnen hier so etwas über unsere Arbeit, nicht nur über die Arbeit im Rahmen der Pandemie, wo wir intensiv arbeiten, sondern auch allgemeiner etwas sagen in diesem Spannungsfeld von Politik, Gesellschaft und Statistik. Jetzt ist es so, wie in dieser Veranstaltung wurde ja schon viel über Gefahren und Chancen der KI gesprochen. Jetzt ist eine Frage, wie steht es denn hier mit der Akzeptanz der KI? Und da habe ich eine interessante Befragung. Statistiker schauen auf Befragungen. Habe ich eine interessante Befragung hier von dem Governance of Change, von diesem Zentrum gefunden. Und dort wurde eine Frage gestellt, die hier dort steht. Das ist ein deutscher Vortrag, deswegen übersetzen wir diese Frage. Und für diese Übersetzung habe ich auch schon KI verwendet, nämlich ein Programm, das heißt DeepL, was sehr effizient Übersetzungen durchführt. Also die Frage lautet, was würden Sie davon halten, die Zahl der nationalen Parlamentarier in Ihrem Land zu verringern und diese Sitze einem Algorithmus mit künstlicher Intelligenz zu überlassen, der Zugang zu Ihren Daten hätte, um Ihre Interessen zu optimieren? Was bedeutet, jetzt ist erstmal die Frage was haben die Europäerinnen und Europäer dazu gesagt? Und da gibt es doch durchaus ein interessantes Ergebnis. Also hier ist in dieser Grafik aufgezeigt der Anteil derjenigen, die das positiv finden, also die gesagt haben, somewhat in favor oder strongly in favor hier. Und immerhin bei den 25- bis 34-Jährigen waren es über 60%, die dieser Aussage zugestimmt haben. Und dann auch, besonders in Spanien und Italien, waren es mehr als 50%, aber in Deutschland waren es auch über 40%. Und das ist doch ein interessantes Ergebnis. Es wurde dann auch schon diskutiert. Aber was sagt uns das jetzt und was soll das eigentlich? Wie kann man sich das vorstellen? Zugang zu den Daten und dann mit künstlicher Intelligenz den Parlamentarier ersetzen, das ist doch schon eine ziemlich weitgehende
Sache. Es wurde dann auch diskutiert über diese Studie, sagt, ob die Leute nicht einfach sagen, wir brauchen weniger Parlamentarier, aber das ist jetzt ein anderes Thema. Wir wollen uns eben anschauen, jetzt, wie könnte das denn gehen oder wie können denn solche Entscheidungen getroffen werden? Und darüber möchte ich jetzt in der nächsten circa 3/4 Stunde sprechen. Ich werde zunächst mal, weil ich das auch sehr lehrreich finde, nicht nur weil ich ein leidenschaftlicher Schachspieler war, über Schach reden, über Schach und das künstliche Intelligenzsystem AlphaZero. Dann werde ich etwas über Wahlen sagen. Ich habe mich intensiver mit Wahlforschung beschäftigt und das geht ja auch in diese Richtung hier von dieser Befragung. Dann werde ich im Bereich Umwelt und im Bereich Klima ist natürlich ein großes und wichtiges Thema. Und dort werde ich Ihnen an einem Beispiel zeigen, wie wir künstliche Intelligenzverfahren anwenden in der Klimaforschung. Und dann natürlich als letztes der Punkt, es wurde schon angesprochen, es ist keine Corona-Lecture, aber Corona spielt natürlich hier eine wichtige Rolle. Wir haben mit unserer Kodak-Gruppe viele Analysen gemacht. Wir haben auch einiges sozusagen in dem öffentlichen Diskurs erlebt, diese Entscheidungen, wie dann diese Entscheidungen kommen, wie unsere Entscheidungen jetzt auch oder unsere Analysen berücksichtigt wurden oder auch nicht. Und dann schließen möchte ich dann mit einigen Bemerkungen allgemein. Gehen wir nochmal zum Schach. Schach ist ja ein sehr komplexes Spiel mit vielen Möglichkeiten, wo Strategien nötig sind, um erfolgreich zu sein. Und es war lange Zeit so, dass man sagt, ja, Computer können vieles, die können gut rechnen und so, aber Schach spielen, das wird gar nicht gehen. Da braucht man nämlich diese menschliche Intuition und das Strategiebewusstsein. Das hat aber nicht ewig angehalten. Es wurden dann Schachcomputer entwickelt. Die wurden dann eben auch mithilfe dieser menschlichen Strategien entwickelt. Die wurden dann einprogrammiert und diese Computer wurden dann durchaus immer erfolgreicher. Und diese Entwicklung gipfelte dann 1996 darin, dass der damalig amtierende Schachweltmeister Garry Kasparov gegen den IBM-Computer Deep Blue verloren hat. Deep Blue arbeitet wohlgemerkt mit menschlichen Strategien und Bewertungen, also der Springer ist 3-mal so viel wert wie der Bauer etc., wenn Sie Schach kennen, und ist entsprechend programmiert. Es gibt dann ein Open-Source-Programm, was eben auch weiter arbeitet. Das ist das sogenannte Stockfish-Programm, wo dann eben viele beteiligt waren. Und dieses Programm wurde dann auch sehr viel stärker. Und es hat sich dann so entwickelt, dass das einfach zum Rüstzeug der Schachspieler gehört und dass Menschen bald aufgegeben haben, die Idee gegen Computer zu gewinnen, gegen dieses Stockfish-Programm. Aber dann gab es noch einen weiteren, und deswegen ist das hier interessant auch für KI, einen weiteren Durchbruch. Dann gab es nämlich den Algorithmus AlphaZero und der wurde eben programmiert mit Hilfe von KI, mit tiefen neuronalen Netzen, mit exzessiven Programmen, exzessiver Rechenkapazität. Und das Interessante ist hier wurde keinerlei menschliche Strategie verwendet, sondern es wurden nur die Regeln einprogrammiert. Und dann war die Idee, möglichst viele Daten zu erzeugen, indem man künstlich den Computer gegen sich selber hat spielen lassen. Und dann erreichte dieser Computer erstaunlicherweise eine stärkere Spielstärke als Menschen sowieso sehr schnell, aber dann auch als dieses andere Programm Stockfish. Und das war dann doch eine Sensation, auch nicht nur in der Schachwelt. Und was ist da sozusagen, woran liegt das jetzt, dass dieses Programm hier so gut funktioniert? Es liegt natürlich an dieser Rechenkapazität, aber es liegt natürlich auch daran, dass wir hier die Möglichkeit haben, sehr viele Daten zu schaffen. Jetzt kann man sich überlegen, wie ist das jetzt im Vergleich zum Menschen? Warum gewinnt AlphaZero immer hier? Warum entscheidet er sich sozusagen hier für die richtigen Züge?
Und da kann man eben überlegen, ja, was macht denn der Mensch eigentlich? Und das wurde schon in dem Vortrag von Kollegen Couseres aus der Medizin, wurde dann auch schon mal diskutiert bei automatischen Diagnosen. Da hat er auch eben erstmal gebracht, naja, wie ist das mit den Menschen? Wo sind denn Probleme bei menschlichen Zügen jetzt im Schach oder menschlichen Diagnosen? Und das kann man im Kontext des Schachs einfach sehen, auch wenn man selber gegen einen Computer spielt, man übersieht eben Möglichkeiten. Es hat viele Möglichkeiten und insbesondere, wenn man dann 2, 3 Züge vorausdenkt, dann übersieht man eben einfach was. Der Kontext des Spiels blendet, man hat eine gewisse Strategie und ist nicht flexibel genug, umzustellen. Der nächste Punkt ist es gibt so gewisse Regeln, die sich etabliert haben, die aber nicht immer funktionieren. Und das ist auch ein Grund, warum dann Menschen gegen Computer verlieren und warum dann letztlich sowas wie AlphaZero, da können eben alle Möglichkeiten in Betracht gezogen werden, relativ lange im Voraus. Und es gibt wenn Sie schauen, die Analysen von solchen Spielen, es gibt eine extreme Flexibilität, was so Strategiewechsel betrifft. Und es gibt auch Züge, die dann jenseits menschlicher Konvention sind. Es gibt ein wunderbares Video hier, wo dann ein Schachmeister dann die Kreativität von AlphaZero euphorisch kommentiert. Es ist natürlich Unsinn, er ist jetzt nicht per se kreativ, das ist eben dieses System, aber es erscheint eben so und die Schachkultur hat sich auch entwickelt dadurch. Interessanterweise hat sich der Schachweltmeister dann auch mal eine Zeit lang zurückgezogen und hat dann eben mit AlphaZero gelernt und dann einiges an dem eigenen Spiel verbessert. Aber was nicht passiert ist, das wurde eben vorher gesagt, als ich noch intensiv Schach, wenn die Computer mal so gut sind, dann hört die Schachkultur auf. Nein, es ist Unsinn. Die Schachkultur hat sich eben weiterentwickelt und man kann jetzt eben einfach prüfen, ob man den besten Zug gemacht hat oder nicht. Was können wir jetzt hier für die Frage der allgemeineren Anwendung von künstlicher Intelligenz sehen? Was hier natürlich eine Besonderheit ist an diesem Schachspiel ist, wir haben ein Spiel, wie man so schön sagt, mit vollständiger Information. Also das heißt, es ist genau klar, wann jemand gewinnt. Wenn der König matt ist, wird eben gewonnen. Und diese Regeln, die ändern sich nicht. Auch ein ganz wichtiger Punkt. Zweiter Punkt, es sind eben durch Computer beliebige Datenmengen produzierbar. Also wir können Schach spielen mit sich selber ohne Ende. Das heißt, das ist auch ein weiterer Grund. Und dann diese Nutzung der extremen Rechenkapazitäten und des Deep Neural Networks sind hier ein wichtiger Grund. Jetzt möchte ich mal hier wieder weggehen vom Schach und jetzt mal einfach überlegen, was sind denn jetzt so allgemein Voraussetzungen für die Anwendung von KI-Methoden. Ich rede hier jetzt eher von automatischem Entscheiden und eher von Machine Learning-Methoden. Andere Kollegen werden in dieser Lecture, auch vielleicht in der nächsten Lecture, Kollege Seidel wird dann auch noch ein bisschen einen weiteren Blick für Aspekte der KI bringen. Ich werde jetzt mich hier im Wesentlichen auch auf Methoden des maschinellen Lernens hier beschränken, wenn ich von KI rede. Grundsätzlich ist es so, wir haben Eingabedaten hier, die wir sogenannte Lerndaten, mit denen wir arbeiten. Dann werden mithilfe von verschiedenen Verfahren Modelle, Strukturen, Zusammenhänge etc. Aus diesen Daten herausgefunden und daraus werden dann entsprechend hier Entscheidungsregeln, Prognosen und Algorithmen hier entwickelt. Also was wichtig ist, um solche Analysen zu machen, ist jetzt ganz konkret in so einem Machine Learning, in einer Machine Learning Aufgabe ist, man braucht ein klar definiertes Zielkriterium. Beim Schach ist das klar. Wenn man jetzt an andere Anwendungen denkt, dann ist das schon sehr viel schwieriger. Also, zweiter Punkt, Daten in hinreichendem Umfang vorhanden. Also wir werden das dann an den Beispielen auch jeweils dann anschauen. Also wir brauchen Lerndaten, aus denen wir dann die Ergebnisse herleiten. Und dann ist es ganz wichtig, die Übertragbarkeit der Ergebnisse auf eine relevante Situation. Also wir analysieren zum Beispiel Daten von Intensivpatienten
haben eine große Datenbank aus den USA und wir interessieren uns für das Überleben der Patienten und schauen uns an, wie werden die jetzt typischerweise künstlich ernährt. Dann haben wir Modelle, versuchen Zusammenhänge zu kriegen und dann leiten daraus Entscheidungsregeln ab, unter welchen Bedingungen, wie ernährt man jetzt Patienten in optimaler Weise. Jetzt ist natürlich die Frage der Übertragbarkeit. Wenn ich jetzt Covid habe als neue Krankheit, dann ist natürlich die Frage, lassen sich diese Ergebnisse, die ich habe, hier übertragen? Oder wir machen Befragungen zu Wählern und Wahlverhalten. Dann ist die Frage, gilt das Ganze auch noch bei der nächsten Wahl? Oder hat sich das politische Verhalten der Bürger durch die Corona-Krise völlig geändert? Also das ist auch ein wichtiger Aspekt bei solchen Algorithmen, dass ich die Übertragbarkeit dann habe. Dann Erklärbarkeit und Theoriebildung, das ist dann auch der nächste Punkt. Das ist eher so der Teil, den die Statistik an sich zieht, dass man sagt, ich möchte die Dinge eben auch erklären können, ich möchte Theorien haben, ich möchte wissen, warum solche Algorithmen entsprechend funktionieren. Und dann als letzter Punkt, und dieser Punkt wird durchaus hier ist durchaus sehr beachtenswert und der gehört eben auch dazu, zu guter Anwendung von Machine Learning Algorithmen. Ich werde nachher einen Algorithmus vorstellen zur Klassifizierung von Wetter, also von Wetterlagen. Und dort stellen wir eben fest, dass solche Algorithmen eben auch Fehler machen. Auch wenn wir viele Daten einspeisen, dann kann es eben passieren, dass wir eben Fehler haben. Und die Fehleranalyse gehört auch zu jedem guten Algorithmus dazu. Interessanterweise ist es so in der Anwendung jetzt von solchen automatisierten Verfahren, also wenn Sie jetzt zum Beispiel denken an Google Maps, das ist ja auch ein automatisiertes Verfahren, wo aus Daten dann eben eine Struktur, wie komme ich am schnellsten von A nach B, da ist es typischerweise so, dass dann diesem System eigentlich Fehler nicht zugebilligt werden. Also dass man dann sagt, ja, steht dann sogar in der Zeitung zum Teil, ja, bin ich dann da hingefahren und dann war ich im Nichts und dieses komische System, wie kann das nur sein, dass das Fehler macht? Es ist eben ein fundamentaler Irrtum, dass solche KI-Systeme keine Fehler machen. Und Fehleranalyse zählt eben dazu und Sie kennen auch diese anderen Sachen in der Bildanalyse, wo dann gewisse Strukturen dann nicht erkannt werden. Also das gehört eben einfach dazu, zu den Sachen und das ist nicht nur das Privileg des Menschen, Fehler zu machen. Das heißt, die Algorithmen wären dadurch nicht unbedingt unbrauchbar, dass mal da ein Fehler gemacht wird. Gut, jetzt wollen wir weitergehen. Wie ist das jetzt bei politischen Entscheidungen? Wenn man jetzt versucht, dieses Schema da anzuwenden für so politische Entscheidungsfindung. Man sagt, ja, wie ist das jetzt? Wenn ich politische Entscheidungsfindung, wichtigste Aufgabe von Politikern, wenn wir jetzt an dieses Parlament denken, was ersetzt werden soll durch KI, ja, dann ist es die Frage, ja, wie ist das jetzt, wenn über einen Haushalt entschieden wird? Ja, dann ist die nächste Frage, ja, was ist eigentlich das Zielkriterium? Was ist das Zielkriterium? Was ist ein besonders guter Haushalt? Oder auch bei diesen Covid-Maßnahmen, werde ich später noch drauf kommen, ist dann auch die Frage, ja, wie sind eigentlich die Zielkriterien definiert? Und wenn man jetzt an dieses Beispiel, was ich am Anfang gebracht habe, denke und sagt, ja, da braucht man halt die vielen Daten dazu von den Personen, was die denken, dann ist es gar nicht klar, wie jetzt die Mechanismen sein sollen, die jetzt die künstliche Intelligenz hier dazu befähigen sollen, dann im Parlament die Parlamentarier zu ersetzen. Also das ist jetzt ziemlich unklar und es ist auch weiter so, dass Daten eben häufig nicht vorhanden sind. Und deswegen habe ich auch bei meiner Literaturrecherche eigentlich nicht in Vorbereitung auf diesen Vortrag nichts gefunden, wo KI-Systeme jetzt wirklich so große politische Entscheidungen fällen sollen, sondern immer nur KI-Systeme wo Entscheidungen unterstützt werden können. Und das liegt eben auch an diesen Strukturen. Es ist eben nicht so eine klare und einfache Struktur, wie wir sie beim Schachspiel haben. Jetzt gehen wir noch weiter zum Wahlen. Wahlen sind ja ein ganz wichtiges Instrument in der Demokratie, ein wichtiger Moment in der Demokratie, wo auch dann wichtige Entscheidungen fällen.
Und es gibt eben jetzt die Frage, jetzt zu der individuellen Wahlentscheidung, gibt es ein schönes, ich nenne das jetzt einfach mal KI-Projekt der Bundeszentrale für politische Bildung. Es ist auch ein schönes KI-Projekt, weil es auch sehr schön zeigt, wie im Prinzip solche Algorithmen funktionieren. Also dieser Wahlomat haben Sie vielleicht auch schon ausprobiert. Ich habe das auch letzte Wahl ausprobiert und war durchaus überrascht über das Ergebnis. Es werden Thesen zu Parteien und deren Wahlprogramm gefragt. Dann gibt es gibt dann eine Gruppe von Personen, von Experten und Bürgern und Bürgerinnen, die dann diese Thesen ausarbeiten und dann jeweils mit dem Wahlprogramm abgleichen von den Parteien. Dann wird man noch zusätzlich gefragt, nicht was man für Meinungen hat zu gewissen Bereichen der Politik, sondern was einem wichtig ist. Und dann gibt es ein Zielkriterium, Übereinstimmung der Antworten, ganz einfach. Es wird dann ein Score berechnet, der dann bestimmt den Abstand zu der Partei. Dann wird eben gesagt, ja, also du bist bei den Grünen am nächsten oder du bist bei der FDP am nächsten. Und das Schöne ist auch, das ist ganz transparent alles. Und das ist eben auch ein Algorithmus, nicht mit klarer Definition, klarem Zielkriterium und auch Transparenz bei der Entscheidung. Also eigentlich wirklich ein ganz gutes. Aber was Sie wahrscheinlich nicht machen würden, ist zu sagen, ja, dann lasse ich dem Wahlomaten die Entscheidung. Ja, das würden Sie wahrscheinlich nicht tun, habe ich auch nicht getan. Aber es ist durchaus eine Hilfe. Und das ist das, wo KI auch ganz allgemein, auch mit komplexeren Algorithmen, vielleicht nützlich sein kann, indem man sagt, naja, ich habe jetzt hier diese Übereinstimmung und jetzt könnte ich mir überlegen, ob ich nicht doch diese andere Partei wähle. Aber ich lasse mir natürlich nicht die Wahlentscheidung nehmen. Wir haben weitere Analysen gemacht, das geht jetzt so Richtung Wahlforschung, da haben wir kompliziertere Modelle. Ich zeige Ihnen aber auch noch ein weiteres einfaches Beispiel, weil es auch ein Beispiel dazu ist, wie findet Statistik sozusagen, wie findet man aus den Daten die richtigen Kriterien. Das ist das Koala-Projekt, das Coalition Analysis ist dann die Abkürzung hier. Sie kennen alle Befragungen vor Wahlen und da gibt es verschiedene Institute und dann gibt es eben diese Sonntagsfrage und jetzt ist die Frage, wie kommuniziert wird. Und die typische Kommunikation ist eben, dass man sagt, ja, die Partei hat so und so viel gewonnen, das sind die Anteile. Es wird kaum die Unsicherheit kommuniziert von diesen Befragungen. Und es ist auch ein Aspekt, der dann eigentlich wichtig ist, der wichtige Aspekt, jedenfalls in der Demokratie, in einem Demokratiesystem, wie es in Deutschland ist durchaus die Frage nach der nächsten Regierung. Und die wird typischerweise durch Koalitionen gebildet. Und deswegen haben wir sozusagen ein System entwickelt, wo wir sagen, wir fassen die Umfragen zusammen, das ist eine wichtige Technik, und dann gewichten wir wieder nach der Aktualität. Das heißt, Umfragen, die etwas älter sind, die haben nicht mehr so eine Gültigkeit heute. Und dann berechnen wir mit einem statistischen Modell Wahrscheinlichkeiten für relevante Koalitionen. Das ist jetzt sozusagen das aktuelle Ergebnis aus diesem Projekt hier, wo wir die Umfragen zusammengefasst haben, die SPD nach wie vor vorne. Und wir bleiben aber nicht bei dieser Interpretation jetzt. Wir fragen uns, wie ist es denn mit den Mehrheiten? Und die Umfragen haben natürlich eine gewisse Unsicherheit. Und jetzt kann man sagen, wir haben jetzt hier zum Beispiel für die aktuelle Regierung mit 97%iger Sicherheit im Moment eine Mehrheit. Wo bleiben die anderen 3%? Naja, die anderen 3%, die sind jetzt nicht so, dass sie keine Mehrheit hätten, sondern das wäre die Situation aus den Befragungen jetzt hier, dass SPD und Grüne eine Mehrheit haben. Also es besteht eine gewisse Chance, dass aktuell hier diese beiden Parteien jetzt hier eine Mehrheit haben. Das ist jetzt natürlich ein Punkt. Es gibt dann auch durchaus KI-Methoden jetzt sozusagen Wahlen. Wir haben nicht den Anspruch, Wahlen zu prognostizieren. Wir sagen immer, wir wollen jetzt den jetzigen Stand haben. Wahlen zu prognostizieren ist sehr viel schwieriger. Aber da gibt es eben auch dann die Probleme. Es gibt verschiedene Versuche, das zu machen. Aber dort, wenn wir jetzt wieder an dieses Schema denken, was ich am Anfang gesagt habe, wir brauchen viele Daten, wir brauchen eine Theorie und dann können wir gute Prognosen machen. Das ist aber bei Wahlen nicht der Fall. Es gibt nicht so viele Wahlen, wo wir
auf die wir zurückgreifen können und Verfahren, die dann sagen, wir schauen uns die wirtschaftliche Lage an, die Beliebtheit der Kandidatinnen und Kandidaten und so weiter. Also wir versuchen, viele Daten sozusagen zusammenzusammeln und dann ist es ein Irrtum zu glauben, jetzt stecken wir das in ein Big Data oder KI-System und können dann die Wahl vorhersagen. Das kann man eben nicht, weil wir eben nicht sehr viele Wahlen haben, die wir immer reproduzieren können. Und deswegen sind solche Verfahren funktionieren eigentlich in der Regel nicht besonders gut, also nicht sehr viel besser als einfach die Befragung sind. Wir haben dann weitere Wahlforschung gemacht, dazu werde ich jetzt hier nicht mehr so viel sagen, wo wir uns anschauen, wie ist es mit der Motivation von Wählerinnen und Wählern, wie ist das, wir haben dann versucht, aus verschiedenen Datensätzen zusammen dann Informationen über das Wahlverhalten zu bekommen, dort auch komplexe Verfahren eben angewendet. Wir haben das hier an der LMU gemacht, ein sogenanntes Lehrforschungsprojekt, gemeinsam mit Kollegen Turner, wo wir dann eben uns angeschaut haben, die Wahlen und dann eben auch Wählerwanderungen, wo wir aus verschiedenen Datenquellen dann Abschätzungen für Wählerwanderungen und für Strukturen dann schätzen. Das sind alles jetzt, wie man aus komplexen Daten Strukturen bekommt. Ich gehe jetzt zu weiteren Projekten, wo ich jetzt nochmal an einem Beispiel ein aktuelles Projekt zeigen will, wo KI direkte Beiträge leistet, so im engeren Sinne mit Machine Learning Verfahren. Wir reden von Klimaforschung. Bei der Klimaforschung ist es ja so, dass Daten genug vorhanden sind. Also wir haben Wetteraufzeichnungen, auch sehr regional verfeinert. Wir wissen also, und wir können auch aktuelle Daten messen. Also da können sich die Statistiker und die Datenanalytiker so richtig austoben. Und es gibt auch Verfahren, dann insbesondere zur Wettervorhersage, die sehr gut ausgereift sind, die eben mit verschiedenen Modellen, die sogenannte Ensemble-Prognosen aus verschiedenen Modellen herstellen. Und deswegen ist das natürlich ein Feld für KI und für statistische Datenanalyse. Und hier geht es aber dann weiter um die Frage, wie ist es mit dem Klimawandel? Ja, jetzt haben wir Klimawandel. Wir wissen, es gibt das ist ein Konsens, eine Klimaerwärmung. Und jetzt ist die Frage, was sind die verschiedenen Pfade dieser Klimaerwärmung? Was sind die Szenarien und was wird dann passieren? Und dann heißt es so, ja, es wird möglicherweise mehr Überschwemmungen geben. Aber wo wird es die Überschwemmungen geben? Wie wird das aussehen? Und da arbeiten eben Kollege Ralf Ludwig von der Geografie in Zusammenarbeit auch mit dem LAZ sehr intensiv an großen Klimamodellen, wo eben Klimaszenarien mit Hilfe von Computern simuliert wird. Das ist durchaus ähnlich zu dem Aufbau von Wettervorhersagen, wo dann eben solche Klimamodelle und dann auch langfristig simuliert werden. Was passiert jetzt in den nächsten 50 Jahren? Und da gibt es eben dann auch viele Daten und die kann man dann eben analysieren. Und dann ist die Frage, ja, wie ist das jetzt unter verschiedenen Szenarien? Wie wird sich dann das Wetter entwickeln und wie häufig, das ist dann eine zentrale Frage, wie häufig kommen Wetterlagen vor, wo man aus der Vergangenheit weiß, dass sich dann Dürren und Überschwemmungen ergeben haben. Und das ist jetzt so ein Bild hier aus dieser Analyse. Das sind jetzt eben Wetterlagen jetzt überhalb von Europa. Hier ist jetzt der Luftdruck dann in der oberen Spalte zum Beispiel aufgezeigt, wo wir dann eben Wetterlagen haben, das sind typische Wetterlagen zu Dürren. Und jetzt hat man eben hier diese Wetterlagen, die mit solchen Extremereignissen assoziiert sind. Und jetzt ist die Frage, wie ändern sich solche Wetterlagen unter dem Einfluss des Klimawandels? Jetzt hat man diese riesen Datenmengen über den Wetterverlauf der nächsten Jahre hergestellt mit Supercomputern. Jetzt ist die Frage ja, wie kann man diese Wetterlagen klassifizieren? Da kann sich nicht jemand hinstellen, wie man das sonst macht, dass man anschaut, die Wetterkonstellation ist so und es gibt da eine Klassifizierung von Wetterlagen, 29 Typen von Wetterlagen und einige sind dann eben assoziiert mit diesen kritischen Ereignissen.
Dazu braucht man dann eben auch Rechner und dieses Klassifizieren. Das ist ein klassisches Beispiel auch von Machine Learning. Das versucht man eben jetzt mit Verfahren, und da ist Machine Learning ja besonders erfolgreich in Bildklassifikationsverfahren. Also man nimmt sozusagen dieses Bild von dem Wetter und klassifiziert das dann mit Hilfe eines sogenannten Deep Learning Ansatz, und dann versucht man jetzt, diese Sachen auf diese simulierten Daten anzuwenden und kriegt dann, hat dann natürlich Fehler drinnen, die man dann berücksichtigen muss, und kriegt dann eine Möglichkeit, wie man dann zu solchen Klimamodellen oder wie man dann sagen kann, oder dann aus solchen Analysen folgen dann eben Schlüsse, dass man sagt, es wird wohl in gewissen Regionen Bayerns oder Kanadas, dafür ist dieses Projekt gemacht, dann eventuell mehr Überschwemmungen geben. Das sind natürlich jetzt hier, das ist eben ein Beispiel für Unterstützung von KI jetzt bei möglichen Auswirkungen des Klimawandels. Es ist natürlich nur eine indirekte Unterstützung jetzt von politischen Entscheidungen. Ja? Aber es könnte dann eben eine politische Entscheidung sein, wenn man sagt, es gibt Regionen, die dann besonders gefährdet sind, dass man dann eben nicht wartet, bis die Sachen tatsächlich passieren, sondern dass man dann aufgrund dieser Prognosen dann eben politische Handlungen durchführt. Gut, es gibt noch weitere Umweltprojekte, die wir hier gemacht haben, insbesondere zur Wirkung von Schadstoffen, die dann auch einen Beitrag dazu leisten, auch zu politischen Entscheidungen, wo man jetzt Schadstoffe reduziert und in welcher Form. Das ist ja auch eine ganz wichtige Fragestellung. Wir haben uns auch intensiv mal auseinandergesetzt mit der Frage, wie wirken denn Umweltzonen in München und Berlin. Aber dazu möchte ich jetzt nicht im Detail sprechen, sondern ich möchte jetzt dann doch auf diesen anderen Aspekt kommen, nämlich auf diesen Pandemie-Aspekt, datengestützte Entscheidungen in der Pandemie. Wir kennen das alle aus den Nachrichten. Wir arbeiten in dieser Covid-19 Data Analysis Group seit einem guten Jahr jetzt an der LMU. Wir kooperieren da auch mit dem LGL, die ja zuständig sind für die Gesundheit und damit natürlich auch für die Überwachung hier. Wir haben mit ihnen täglichen Datenaustausch und wir bekommen auch eine Unterstützung in Form von Mitarbeiterstellen hier, um diese Analysen zu machen. Wir produzieren im Rahmen dieser Arbeitsgruppe hier mit so circa 10 Kolleginnen und Kollegen an der LMU regelmäßig Berichte, aktuelle Berichte. Wir haben uns sozusagen auch an diese Sache, anders Wissenschaft zu machen, jetzt angesichts der Pandemie angeschlossen. Nicht typischerweise arbeiten wir mit Veröffentlichungen, die werden eingereicht und dann dauert es. Jetzt ist zum Beispiel gerade eine Veröffentlichung erschienen zur Wirkung der Umweltzone in München, was schon einige Jahre her ist. Das ist jetzt nicht mehr so ganz aktuell. Es ist ein interessanter Aspekt, aber es hat eben sehr lange gedauert, bis diese Publikation veröffentlicht ist. Das ist jetzt bei Covid anders. Es werden jetzt sehr viele Sachen produziert, was natürlich auch ein Problem darstellt, nicht diese nicht gereviewten Papers. Aber andererseits ist es eben wichtig, es nützt nichts, wenn wir Papers, die jetzt unsere Kenntnisse und Analysen in 2 Jahren veröffentlichen in irgendeinem Journal. Das muss schneller gehen. Die wissenschaftlichen Journale haben auch reagiert und wir haben natürlich auch neben diesen Berichten, die jetzt nicht peer-reviewed sind, haben wir natürlich auch wissenschaftliche Veröffentlichungen und wir haben aus dieser Gruppe sind schon einige auch peer-reviewed Artikel entstanden. Und das ist uns ein ganz wichtiger Punkt, auch diese Wissenschaftlichkeit jetzt hier zu wahren. Aber bevor ich jetzt dazu komme, ich meine, das ist war auch durchaus ein Erlebnis jetzt, diese ganze Pandemie und hier in diesem Spannungsfeld zwischen Gesellschaft, also die Zeitung ruft an, das ist auch, muss man sich auch erst dran gewöhnen, nicht? Und dann schnell ein Interview und dann äußert man sich, dann gibt es Ärger mit dem LGL, weil der Staatsregierung das nicht gefällt und solche. Also es gibt dann verschiedene Aspekte, die hier dann durchaus Schwierigkeiten machen. Und man ist es ja als Wissenschaftler oder Wissenschaftlerin nicht unbedingt gewöhnt,
dann schnelle Thesen zu bringen. Und außerdem gibt es vielfach auch die Sachen, dass wir eben viele Dinge nicht wissen. Aber ich möchte jetzt doch, gleichzeitig ist man natürlich in einer Doppelrolle, das darf man auch nicht vergessen. Ich bin natürlich auch nicht nur Wissenschaftler, sondern ich bin auch Bürger. Das heißt, ich merke auch, wenn es einen Lockdown gibt, ich habe Enkelkinder, das heißt, ich merke dann, wenn die Kita zugesperrt wird. Das heißt, ich bin auch selber betroffen. Und das ist manchmal sehr schwierig. Und man sieht das auch an den generell dann in der Wissenschaft, diese Betroffenheit einerseits, mit der umzugehen und dann andererseits professionelle Wissenschaft zu machen. Ich will jetzt noch mal vielleicht, bevor ich noch ein bisschen was mehr zu Analysen und konkreten Sachen, die wir gemacht haben, sagen, zu einigen verbreiteten Irrtümern, die es so gibt, insbesondere in der veröffentlichten Meinung. Also es wird viel kritisiert, oh, in Deutschland, die Daten sind so schlecht, die Gesundheitsämter brauchen so lange, die arbeiten mit Faxe, es gibt hier Datenwüste Deutschland, man hat eigentlich keine guten Daten. Ich werde Ihnen gleich zeigen, das stimmt so nicht, es gibt sehr viele Daten, man muss sie halt nur richtig analysieren. Es könnte natürlich besser sein, aber es kann überhaupt nicht davon die Rede sein, aus meiner Sicht, dass wir keine Daten haben zur Pandemie, dass das alles ganz schlecht ist. Der nächste Punkt ist eben so diese Sache, hören auf die Wissenschaft. Das wird ja auch gerne von Politikern so gesagt, wir hören auf die Wissenschaft und dann auch in der Presse, dann wird es, ja, die Politik hat wieder an den Wahlkampf gedacht und hat jetzt nicht gearbeitet, sondern die haben jetzt, haben keine Maßnahmen beschlossen, hätten sie mal auf die Wissenschaft gehört. Diese Sache, das werde ich auch gleich zeigen, die stimmt nicht. Man kann eben kurz sagen, es gibt eben viele Dinge, die einfach wissenschaftlich nicht belegt sind, die wir einfach nicht wissen über den Verlauf der Pandemie. Das ist der erste Punkt. Der zweite Punkt ist der, dass es durchaus unterschiedliche Haltungen gibt in Wissenschaft. Es gibt unterschiedliche Strategien, Daten zu analysieren. Es gibt unterschiedliche Strategien, Prognosen zu machen. Und deswegen ist es durchaus nicht eindeutig, was die Wissenschaft sagt. Also deswegen ist eben die wissenschaftliche Basis für Entscheidungen ist eben nicht immer vorhanden, teilweise schon, aber eben nicht immer. Und aufgrund dieser Unwissenheit kommt dann ein ganz wesentlicher Punkt auch, dieser Glaube, dass man sozusagen alles beherrschen kann, wenn man nicht nur genügend Daten hat, wenn man nur genügend weiß, das halte ich auch für einen fundamentalen Irrtum, weil es eben so viel Unsicherheit gibt in diesen Prozessen, dass es schlechterdings in dieser kurzen Zeit auch gar nicht möglich ist, dann alles zu beherrschen. Also dieser Anspruch ist auch aus meiner Sicht überzogen. Jetzt gehen wir noch mal weiter zu dieser Frage, denken wir noch mal an dieses Prinzip von KI, dass wir sagen, wir brauchen Zielkriterien. Das ist das Erste. Ne? Wenn ich jetzt automatisierte Entscheidungen jetzt für Covid machen wollte, dann bräuchte ich als erstes Zielkriterien. Gut, diese Zielkriterien, diese Zielkriterien sind eben auch typischerweise dann nicht unbedingt von der Wissenschaft, sondern von der Politik. Deswegen gibt es eben diese Trennung jetzt bei Entscheidungen, dass man sagt, hier ist die Wissenschaft, hier ist die Politik, eben nicht ohne weiteres. Weil diese Definition der Zielkriterien, das ist eben eher eine politische und eine gesellschaftliche Frage. Gut, da gibt es eben verschiedene Zielkriterien. Sie kennen das alles. Belastung des Gesundheitssystems ist eins. Klassisches Zielkriterium für Epidemien ist Mortalität und Morbidität. Aber es gibt natürlich auch andere Zielkriterien, wenn man an Maßnahmen denkt, muss man sich überlegen, ja, was sind die Kosten dieser Maßnahmen und nicht nur die monetären, sondern auch gesundheitliche Kosten, also Stichwort Verschiebung von Operationen, Verhinderung von Treffen der anonymen Alkoholiker durch den Lockdown. Ja, das ist auch ein ganz Beispiel, dass es eben auch eine durchaus gesundheitliche Auswirkungen gibt. Und dann natürlich auch, wir erleben das ja an den Demonstrationen und gesellschaftlicher Zusammenhalt ist jetzt auch ein Kriterium. Gut, dann vielleicht noch mal was ganz Konkretes zu unserer Arbeit, weil das auch wieder so aktuell ist. Kann es nicht lassen, darüber auch noch einige Worte hier in diesem Rahmen zu verlieren. Das ist Meldeinzidenz. Also Sie kennen das alle. Es gibt jeden Tag der Bericht, ja, das Robert-Koch-Institut sagt, wir sind jetzt bei einer Inzidenz von 850 oder 950 für Bayern. Dieser Wert hier, der wird interessanterweise immer wieder berichtet, trotz der Probleme. Ich sage die Probleme gleichzeitig. Es wird dann aber, das besonders absurd finde ich dann, wenn das als erstes
als erstes in den Nachrichten gesagt wird und dann gleichzeitig wird, und Experten sagen, dieser Wert ist gar nicht valide, der ist wahrscheinlich viel höher. Ja? Also dann sollte man dann als guter Journalist, sollte man dann vielleicht eher sagen, dann lasse ich halt diese Meldung. Wenn ich eine Zahl habe, die keinen Wert hat, dann berichte ich sie lieber gar nicht. Wir haben dann schon vor circa einem Jahr haben wir ein etwas uns hat das damals schon geärgert, einen etwas polemischen Überschrift gewählt für einen Artikel, wo wir eben gezeigt haben, dass Inzidenzen eben sehr stark abhängig sind vom Testverhalten. Das haben wir bei geöffneten Schulen, waren eben die Inzidenzen sehr viel höher plötzlich als bei nicht geöffneten Schulen. Also 100 ist nicht gleich 100, haben wir gesagt. Was beeinflusst die Aussagekraft von Inzidenzen? Dann haben wir vorgeschlagen, Neuaufnahmen auf Intensivstationen als Alternative zu den Meldeinzidenzen zu nehmen. Was sind die wichtigsten Punkte? Ungenaue problematische Erhebung, dann die Dunkelziffer. Die Dunkelziffer ist das wesentliche Argument und das wird sich jetzt auch aktuell besonders verstärken, wenn die Tests nicht mehr zur Verfügung stehen. Dann aber der dritte wichtige Punkt ist auch die Abkoppelung von medizinisch relevanten Größen wie der Mortalität, der Morbidität. Das sind alles Argumente, die schon vor einem Jahr sind. Die gelten jetzt in der aktuellen Welle noch viel stärker. Also die Leute, die jetzt sagen, wir haben jetzt so wenig Tests, jetzt haben wir keine Meldeinzidenz mehr, dann sage ich, ja, die brauchen wir auch nicht. Die ist auch nicht der wichtigste Parameter, das ist ein Parameter, aber sollte nicht der zentrale Parameter. Als Gegenmodell, das wurde auch sogar mal eine Zeit lang auch von der Politik favorisiert, ist die sogenannte Hospitalisierungsinzidenz. Wie viele infizierte Personen werden in Krankenhäusern neu aufgenommen? Und das ist eine sehr vernünftige Größe, weil sie eben auch dann die schweren Fälle nimmt und weil sie eben auch kaum eine Dunkelziffer hat, weil eben alle Fälle, die ins Krankenhaus kommen, werden berichtet. Es gibt in Hochphasen der Pandemie manchmal Probleme mit dem vollständigen Erheben, aber in der Regel ist das bei weitem nicht so ein Problem wie die Dunkelziffer. Also das ist hier Übermittlungsprobleme und Zeitverzug und dann fehlende Daten. Und dann gibt es natürlich auch noch den wichtigen Punkt, Grund der Hospitalisierung. Also wenn ich jetzt wegen einem Armbruch in die Klinik komme, dann werde ich auch auf Covid getestet und dann, wenn ich dann positiv bin, gelte ich eben auch als Fall. Das wird manchmal in der Öffentlichkeit gesagt haben, deswegen ist es nicht brauchbar, würde ich nicht sagen, denn durchaus die Krankenhäuser haben auch ein Problem. Wenn die Leute müssen trotzdem isoliert werden, das heißt, das ist trotzdem mehr Aufwand und es sagt auch was über die Verbreitung der Pandemie aus, aber es ist sicher wichtig, hier zu unterscheiden und auch dazu gibt es eben Daten. Jetzt gab es ein Problem und das hat letztlich auch dazu geführt, dass die Hospitalisierungsinzidenz, die ja auch mal in Bayern, bayerische Ampel und sowas, als zentrales Merkmal eingeführt wurde, da ist es jetzt eher still drum geworden und auch die klare Kriterien für diese Hospitalisierungsinzidenz gibt es jetzt nicht mehr. Die gab es, fand ich auch sehr gut damals. Was ist der Grund dafür? Was ist da passiert? Hier habe ich eine Grafik aufgezeichnet, hier, wo ich Ihnen das Problem ganz kurz schildern möchte. Diese Kurve hier unten, diese gestrichelte Kurve, das ist die gemeldete Zahl an dem jeweiligen Tag von der Hospitalisierungsinzidenz. Also am 2. Januar gab es 3 Fälle pro 100.000 in Deutschland, die in der letzten Woche mit Covid hospitalisiert wurden. Und dann stellt man fest, wenn man jetzt weitergeht in der Zeit, das war der Wert am 2. Januar, und dann, dann stellen wir fest, dann gibt es Nachmeldungen. Also die Krankenhäuser haben nicht richtig gemeldet und hier ist das Meldedatum auch der Ankerpunkt und deswegen gibt es weitere Fälle, die dann dazukommen und das ist jetzt diese schwarze Kurve hier. Diese schwarze Kurve, das ist die Realwerte. Das heißt, am 2. Januar lagen wir völlig falsch. Ja, da lagen wir falsch. Da haben wir gesagt, das sind 3. In Wirklichkeit sind es aber 6,5. Ja, also wir lagen nicht nur ein bisschen falsch, sondern richtig falsch. Ja. Dieser Frage haben wir uns gewidmet, auch bei der Inzidenz. Das ist das sogenannte Nowcasting. Wir sagen, wir wollen jetzt aber trotzdem aus den Daten, die wir heute haben, wollen wir vorhersagen, wie viel werden wir denn mal kriegen. Also wir machen eine Vorhersage für jetzt, wie viele werden sich da noch nachmelden. Und das ist eben hier die Möglichkeit, die Sie hier sehen. Das ist diese schwarze Kurve hier, was wir heute wissen. Und dann haben wir hier diese lilane Kurve hier. Das ist sozusagen unsere Prognose. Das heißt, wir sagen jetzt,
in einem Monat oder in 2 Monaten, da wird dann diese Kurve mit den Nachmeldungen, werden wir bei diesen Werten sein. Und dieses Verfahren, Sie können täglich die Werte nachlesen, ermöglicht es, eben trotzdem eine Aussage zu machen über die aktuelle Situation in den Krankenhäusern. Leider ist es auch zum Teil an den Juristen gescheitert. Warum, weiß ich nicht genau. Dass sie gesagt haben, ja, mit Schätzwerten, da tun wir uns schwer, da Entscheidungen drauf zu gründen. Das ist schwierig, halte ich aber für Unsinn. Man muss eben auf vielfach auf Schätzwerte zurückgreifen. Es ist jedenfalls besser, auf einen Schätzwert mit einer Unsicherheit zu greifen, als auf einen festen Wert, der bestimmt falsch ist. Gut, dann haben wir hier, das ist jetzt dieses Nowcasting, wo wir diesen Zeitverzug modellieren. Man kann jetzt hier, wir haben jetzt hier es gibt jetzt verschiedene Wissenschaftler, die verschiedene Ideen haben, wie man diese Nowcasting-Strategien verfolgt. Und da gibt es eben mehrere Wissenschaftlergruppen. Und dann haben wir dann etwas gemacht, was auch bei den Wettervorhersagen gemacht wird. Wir haben uns zusammengetan. Wir haben gesagt, gut, dann tun wir uns zusammen, bilden ein Konsortium und machen dann jede einzelne Gruppe berichtet täglich den Nowcast und dann vergleichen wir das. Und dann fassen wir es auch zusammen. Das heißt, diese Größe hier, die ich Ihnen hier gezeigt habe, das ist der sogenannte Ensemble Nowcast, einfach ein Mittelwert aus den einzelnen Gruppen hier. Und dann haben wir weiter, und das ist auch jetzt, kann man auch aus KI-Methoden lernen, aus Evaluierung, wir machen dann eine gemeinsame Evaluierung nach a priori festgelegten Kriterien. Ja, wir stellen auch unsere Algorithmen zur Verfügung, dass das jeder reproduzieren kann. Gut, es gibt dann noch einen weiteren Aspekt, der neben der Hospitalisierung das zweite wichtige Kriterium ist, das ist die Belastung der Intensivstation. Hier gibt es eine relativ gute Datenlage, also Widerspruch zu Datenwüste Deutschland, insbesondere von der DIVI und dem RKI mit aktualisierten Zahlen auf der Ebene der Bundesländer gebracht. Es ist die aktuelle Auslastung wichtig und man kann dann täglich anschauen, die Neuaufnahmen und die Auslastung. Es wird jetzt nicht mehr so darüber diskutiert, auch in dem Expertenrat nicht, weil im Moment die Zahlen nicht groß steigen für die Intensivstation. Man sieht das hier, das ist jetzt von unserer Webseite, die wir auch täglich aktualisiert der Öffentlichkeit zur Verfügung stellen, wo man eben sieht, dass in den meisten Bundesländern die Zahlen eben zurückgehen bei der Auslastung der Intensivstation. Gut, jetzt gehe ich noch mal wieder zurück zu dieser Frage. Jetzt haben wir über diese Kriterien gesprochen. Wie wären das jetzt für die politische Umsetzung mit so einem automatisierten Verfahren? Ja, was brauchen wir? Wir brauchen den aktuellen Stand der Pandemie. Wir brauchen Prognosen. Wir müssen wissen, was passiert. Mechanismen zur Ausbreitung. Und dann, wenn wir über Maßnahmen beschließen, brauchen wir die Wirkung von Maßnahmen auf die Zielkriterien. Und da gibt es überall große Unsicherheit bei diesen Sachen. Und das ist eben das große Problem auch in der Pandemie, dass wir eben so viele Unsicherheiten haben, wo die Wissenschaft eben auch durchaus keine Antwort weiß. Hier habe ich mal ein paar so Sachen zusammengestellt an Erkenntnissen, an belastbaren Erkenntnissen, die hier da sind. Ich will jetzt nicht immer nur sagen, die Wissenschaft, die weiß nichts, das stimmt natürlich überhaupt nicht. Es gibt viele Studien dazu. Und die wichtigste Erkenntnis und die wichtigste wissenschaftliche Leistung ist die Impfung, wo auch KI-Methoden intensiv zur Anwendung kamen. Und hier hat man gesicherte Erkenntnis zu der Wirkung. Es gibt die zeitliche Abnahme, die ist bei manchen Impfsituationen noch unklar. Bei den Maßnahmen, das haben wir uns intensiver damit beschäftigt. Wir haben dann auch mal überlegt, das in einem Kodak-Bericht alles zusammenzustellen. Wir haben es dann gelassen, weil wir festgestellt haben, es gibt da so viele Veröffentlichungen dazu, es gibt Meta-Analysen dazu und es gibt eben keine ganz klare Evidenz dazu, wie Maßnahmen wirken. Man weiß natürlich, dass Infekte durch Kontakte übertragen werden, aber durch welche Kontakte sie bevorzugt sind, da ist eben vieles unklar. Und wir haben dann in Meta-Analysen, also wo viele Studien zusammengefasst werden, die Wirkung von Masken und persönliches Verhalten als 2 Größen, wo die Studien sich ziemlich einig sind, aber schon bei der Frage, wie Lockdowns wirken, ist die Evidenz gemischt. Gut, dann haben wir haben selber Analysen gemacht, es gibt da auch viele Analysen. Am Anfang gab es da auch einen Disput mit Kollegen Drosten über seine ersten Analysen, also wo
wo wir dann Kritik auch an der Statistik geübt haben. Kinder nicht die Treiber der Pandemie, das ist jetzt, sind vielen Studien belegt. Ich meine, bei Grippen, da ist es eher typischerweise so, dass Influenza, dass die Kinder sozusagen die Pandemie tragen. Das scheint bei Covid nicht der Fall zu sein. Aber es gibt dann schon wieder die ersten Stimmen, die sagen, ja, das ist möglicherweise bei den neuen Varianten wieder anders. Dann muss man weiter sagen, dass wesentliche Studien kommen aus Großbritannien, USA und Israel, wo die Datensituation besser ist. Ich sage gar nicht, dass die Datensituation in Deutschland ideal ist. Aber es gibt auch wesentliche Erkenntnisse aus Deutschland und insbesondere aus der LMU. Das ist vielleicht vielen gar nicht so bewusst. Es gibt die COCO-19 Study Group von Kollegen Hölscher und es gibt ein Paper von Camilla Rothe, Transmission of 29 Covid-Infection from Asymptotic Contact in Germany. Also das war das erste Paper, auch sehr viel zitiert, wo bemerkt worden ist, dass es Ansteckungen gibt von asymptomatischen Kontakten. Ja, wenn über Deutschland geklagt wird, das ist zu wenig Wissenschaft. Das war hier an der LMU hier die ersten, die das gemerkt haben. Gut, jetzt sage ich noch mal was zu den Schwierigkeiten. Also hatte ich schon gesagt, es gibt große Unsicherheit, keine eindeutig gesicherte Evidenz. Es gibt auch oft Streit unter Experten. Wir wissen das von den Virologen, aber es ist durchaus auch zwischen Statistikern. Es ist durchaus auch so, dass wir in unserer CODA-Gruppe Diskussionen haben über zum Beispiel Wirkungen von Maßnahmen. Was ist da jetzt, wie ist das einzuschätzen? Leider gab es auch unter der Merkel-Regierung, das hat sich Gott sei Dank geändert, unklare Strukturen bei der wissenschaftlichen Beratung. Also das fand ich einen ganz großen Mangel, dass die Regierung anscheinend sich Experten so nach Gutdünken zusammengesucht hat. Es gibt auch Dokumente, die da kein gutes Licht auf dieses Management werfen. Das hat sich jetzt zum Glück durch diese Installation des Expertenrates verbessert. Und dann weiter, wenn man jetzt dann weiter denkt an automatisierte Entscheidungen, ist natürlich diese Entscheidungskriterien, was will ich jetzt, und diese Optimierung sind natürlich schwer zu fassen und eben auch kaum automatisierbar. Ja, das ist jetzt, da komme ich jetzt wieder auf diese künstliche Intelligenz. Also es ist ein Irrtum zu glauben, ich brauche nur so viele Daten, dann habe ich ein KI-System und dann kann ich alles lösen. Das geht eben aufgrund dieser Strukturen auf keinen Fall. Was jetzt wichtig wäre, ist noch natürlich, ich habe einige gesagt, Deutschland ist keine Datenwüste, aber es kann natürlich noch vieles verbessert werden. Und wesentliche Forderungen aus der Statistik sind dann eben Verbesserung des Meldewesens, dass das effizienter wird, dass man unsere Nowcasting-Verfahren gar nicht mehr braucht. Ja, das wäre eigentlich der Wunsch. Wir haben wir haben das Paper auch eingereicht, wo wir Nowcasting-Verfahren ist. Da hat der erste Gutachter gesagt, ja, das braucht man doch gar nicht, wenn man eine effiziente Meldung hat. Da haben wir gesagt, ja, wir brauchen es eben leider doch. Und wir brauchen es wahrscheinlich noch eine Zeit lang. Und dann ist auch wichtig, wenn man jetzt über Maßnahmen redet, dass diese auch evaluiert werden. Da herrscht ein Mangel. Typischerweise wenn Maßnahmen irgendwo beschlossen werden im Gesundheitswesen, dann werden die evaluiert. Das ist in der Covid-Pandemie eigentlich eher selten passiert. Jetzt komme ich weg von dem Covid-Thema, vielleicht nochmal hier ein Ausblick. Ich glaube, ich habe jetzt hier so anhand, beginnend beim Schach, auch bei anderen Größen, was Sie vielleicht auch als mitnehmen, sozusagen als Kriterien jetzt für KI und auch als Überlegung, was kann man jetzt damit machen und was kann man eben auch nicht da machen, sind so diese großen Fragen, sind Erkenntnisse, die ich aus den Daten habe, generalisierbar, sind sie erklärbar und sind sie interpretierbar? Das ist jetzt ein größeres Projekt, was Kolleginnen und Kollegen am Institut für Statistik jetzt machen, mit Daten des Statistischen Bundesamts. Da wird eben gefragt, ja, was können wir mit dem Datenschatz anfangen, wie können wir den noch erweitern. Ich habe mit einer Befragung begonnen. Ich ende jetzt auch mit einer Befragung, die Kollegin Kreuter gemacht hat, auch wieder zu Entscheidungen zu KI. Kollegin Kreuter beschäftigt sich auch insbesondere mit Fairness von Entscheidungen und mit der Wahrnehmung von Entscheidungen. Und hier wurde eben auch denken Sie an das vereinfachte Beispiel Wahlomat, aber dann gibt es natürlich auch Entscheidungen aus Gerichten in den USA oder wo mit Hilfe von künstlicher Intelligenz sozusagen Maßnahmen zum Arbeitsmarkt mit Hilfe von KI-Systemen aus großen Datenmengen von Personen
benutzt werden. Und dort in dieser Befragung kam eben raus, dass dieser halbautomatische Ansatz bei Entscheidungsprozessen durchaus wünschenswert ist. Es gab im Schach auch mal so eine Phase, daran habe ich gedacht, jetzt halbautomatisch, wo die Schachcomputer noch, wo es AlphaZero noch nicht gab, wo die Schachcomputer noch nicht so gut waren. Da gab es eine kleine Phase, wo die Kombination aus Schach und Computer sozusagen optimal war. Aber diese Zeiten sind im Schach vorbei. Aber ich denke, bei Problemen, wie wir sie haben, in politischen, in komplexen Systemen, wo wir eben keine klaren Kriterien haben, wo wir keine Stabilität haben. Das ist ein ganz wichtiger Punkt dieser Übertragbarkeit von Erkenntnissen und Verfahren der KI. Da ist sozusagen dieses stabile Umfeld sozusagen ein ganz entscheidender Punkt. Also KI spielt sicher eine wichtige Rolle, Gewinnung von Erkenntnissen und Prognosen aus Daten. Da haben die modernen Verfahren des Machine Learnings sicher uns sehr viel weitergebracht. Auch Überlegungen, wie ich sie hier dargestellt habe, zu Entscheidungsprozessen können durchaus eine wichtige Rolle haben. Aber wir werden nicht mit Hilfe von KI, wenn wir nur genügend Daten haben, alle Probleme lösen. Also die Forderung, gib mir alle Patientendaten, tu die alle zusammen aus allen Krankenhäusern und dann finde ich erhebliche Verbesserungen des Gesundheitssystems. Das halte ich eben für ziemlich illusionär. Ich habe versucht, sozusagen hier in diesem Vortrag Ihnen Strukturen zu zeigen, die Voraussetzungen sind an einfachen Beispielen, aber es gilt auch durchaus für komplexere Verfahren der KI. Und bedanke mich mit diesen Schlussworten für Ihre Aufmerksamkeit und bin jetzt gespannt auf die Fragen, die jetzt hier kommen aus dem Publikum. Ja, vielen herzlichen Dank, Herr Kökenhoff, für diesen unglaublich spannenden Vortrag. Nun, Sie haben über Wahlen gesprochen, Sie haben über Klima gesprochen, über Corona. Dass Sie randständige gesellschaftspolitische Themen heute aufgegriffen haben, das kann man Ihnen jetzt nun wirklich nicht vorwerfen. Also bei diesen 3 Themen kommen so 3 Faktoren mit zusammen. Also diese 3 Themen kommen ja aus unterschiedlichen Wissensbereichen. Diese 3 Themen sind natürlich aber auch hochgradig individualisiert. Also ich stehe in der Wahlkabine, das ist ja auch geschützt, eine geheime Wahl. Und drittens, diese Themen sind ja auch hochgradig politisiert. Und das haben Sie heute alles deutlich gemacht. Beginnen wir vielleicht mit 3 Fragen, die grundsätzlich sind, die persönlich sind und die global sind. Die erste Frage lautet, und die greife ich jetzt gerne auf, weil die auch hineinspielt in Pläne, die wir mal hatten mit der Ringvorlesung der LMU. Wir wollten mal eine Ringvorlesung machen, in der es um die Frage ging, wie steht es eigentlich mit der Wissenschaft in der Gesellschaft? Welche Geltungsansprüche kann Wissenschaft erheben und welche Akzeptanz findet sie? Und die Frage lautet, also genau darauf bezogen, wird die Akzeptanz oder wird die Möglichkeit, Geltungsansprüche zu erheben, durch KI erhöht oder eher problematisiert? Puh, das ist eine schwierige Frage. Also durch KI, also das ist ja auch wieder so ein kausaler Zusammenhang, wie das hier ist. Also das kann ich jetzt schwer beantworten, was jetzt sozusagen gesellschaftlich passiert. Ich kann nur sagen, es ist eben wichtig, wenn man das transportiert in die Gesellschaft, vielleicht mit vielen Mythen, wie ich das hier jetzt auch versucht habe, durch dieses einfache Beispiel von dem Valomat, das sozusagen zu entmystifizieren. Und wenn man sagt, naja, da gibt es halt Kriterien und dann gibt es eben sozusagen Daten und dann gibt es eben einen gewissen Output und der Output, der kann auch falsch sein, ein ganz wichtiger Punkt dabei, dann kann es vielleicht doch gelingen, dass sozusagen hier die Akzeptanz von Wissenschaft steigt. Aber Wissenschaft, und das versuchen wir hier jetzt mit den Kolleginnen und Kollegen hier auch am Institut, gehört eben auch dazu, dieses Stichwort sozusagen die Blackbox öffnen von solchen Verfahren, kann sicher dazu beitragen, dann diese Akzeptanz zu erhöhen, wenn wir eben wissenschaftlich auch mit untersuchen, warum funktionieren solche Verfahren und wie können sie zu Erklärungen beitragen. Jetzt kommen wir zur persönlichen Frage. Sie haben nämlich am Anfang gesagt, Sie haben den Valomat gemacht und waren überrascht. Die Frage ist nicht, warum Sie überrascht waren, sondern die Frage ist, was bedeutet diese
Überraschung? Bedeutet das, dass der Fragenkatalog zu gering war, also Problem der Datenmenge? Oder ist mit dieser Überraschung, was vielfach in diesen Fragen, also in dieser gesamten Vorlesungsreihe zu KI, also wie ein Basso continuo immer mitschwingt, ist damit eine Grenze erreicht sozusagen zwischen künstlicher Intelligenz und menschlicher Intelligenz? Vielleicht auch ein Gap, der nicht überwunden werden kann. Wie würden Sie diese Überraschung einschätzen? Ja, also diese Überraschung, die ist eigentlich sehr einfach einzuschätzen hier. Das ist sozusagen das, was ich auch gesagt habe beim Schachcomputer. Ich habe eben einfach 2 Parteien übersehen. Ja. Also der Valomat hat eben auch ganz kleine Parteien, die randständig sind, wo ich immer gedacht habe, das sind ja so ganz komische Leute. Und plötzlich war ich da beim Valomat ein Wähler dieser Partei. Also das ist ein ganz schönes Beispiel. Auch ich habe einfach übersehen, dass es die gibt, mich damit nicht beschäftigt. Also insofern war die Überraschung. Die Überraschung war dann eigentlich nicht so sehr bei den Parteien, wo ich dann letztlich die Wahl getroffen habe. Da waren schon die beiden Parteien, die ich ernsthaft in Erwägung gezogen habe, sozusagen an der Spitze. Und das ist jetzt tatsächlich die letzte dieser 3 Eingangsfragen, diese globale. Also eine Zuseherin oder ein Zuseher fragt, wie wichtig halten Sie Transparenz? Fragezeichen. Das ist eigentlich schon die Frage, hat nicht mehr dazu gesagt, er oder sie. Aber das Thema schwang ja doch immer wieder auch mit jetzt in Ihren Ausführungen. Vielleicht darf ich es Ihnen einfach so übermitteln. Ja, natürlich gerne. Und ich finde das einen ganz wichtigen Punkt. Das ist ein ganz zentraler Punkt. Deswegen habe ich auch diese Sympathie mit dem Valomat, wo ganz klar transparent gesagt wird, woran das liegt. Und das ist eben auch jetzt bei Entscheidungen, wenn man jetzt zum Beispiel an so Kreditrisiko oder sonst was denkt, wo es eben wichtig ist, dass man dann auch Transparenz zeigt. Das gilt auch natürlich nicht nur für KI-gestützte Entscheidungen, das gilt auch für andere Entscheidungen zum Beispiel. Also das finde ich einen zentralen Punkt. Und deswegen ist eben diese Forschung, die auch bei uns, die Kollege Bischel hier bei unserem Institut macht, also Interpretable Machine Learning, heißt das so schön, ein ganz wichtiger Baustein, um auch dann KI-Verfahren dann transparent zu machen und dann dass sie dann akzeptieren. Das ist eben das Problem, dass Leute eben sagen, oh, ich weiß jetzt gar nicht, warum das so ist. Und es wird eben auch, ich muss wieder auf dieses Schachbeispiel kommen. Ich meine, da gab es jetzt auch eine, wo alle Menschen gesagt haben, ja, das ist eigentlich unerklärlich und so. Und dann hat man die Züge angeschaut und dann hat man es verstanden. Ja? Und da hat man genau, der Computer ist sozusagen so transparent, dass er genau sagt, wo war der Fehler. Jetzt, wann kippt sozusagen die Bewertung der Stellung? Und dadurch hat man eben eine Transparenz hergestellt. Und deswegen ist Transparenz sehr wichtig aus meiner Sicht. Gerade bei Entscheidungen, die Menschen betreffen. Gehen wir zu den Fragen über, arbeiten wir sie der Reihe nach ab. Eine Frage, die relativ früh schon kam. Und es klingelte dann bei mir, als Sie zum Schluss auch noch mal Studien aus anderen Ländern erwähnt haben. Das betrifft nämlich genau diesen Kontext. Eine schöne Frage, freut mich immer, wenn die Leute sogar die Anrede mitformulieren. Sehr geehrter Herr Küchenhof, schreibt jemand, Sie beschreiben fehlende Daten, um KI für politische Entscheidungen heranzuziehen. Können Sie Stellung nehmen, ob dies in anderen Ländern, also zum Beispiel USA oder China, in denen mehr Daten zu den Bürgern erhoben und gespeichert werden, anders ist? Puh, das ist eine schwierige Frage. Aber meine These ist eher, sozusagen, indem ich versucht habe, die Komplexität von möglichen Entscheidungen zu haben, dass es prinzipiell gar nicht möglich ist. Also in diesem Beispiel sozusagen, wenn man sagt, man möchte Wahlen jetzt genau prognostizieren, ich habe eben nur alle paar Jahre eine Wahl und da habe ich eben nicht genügend Daten. Ja, da habe ich auch in anderen Ländern nicht genügend Daten und in China schon 3-mal nicht. Also das ist jetzt ein Punkt hier. Und ich kann natürlich, das ist jetzt richtig, geht jetzt aber in ganz andere Richtungen. Aber bei politischen Entscheidungen ist es eben ganz schwierig. Da ist es oft, wenn man richtig drüber nachdenkt, häufig gar nicht möglich, die richtigen Daten dann zu erheben. Da gibt es dann einige Teilaspekte. Aber zu sagen, ich habe jetzt, weil ich eben auch gar nicht weiß, weil die Statistiker man redet dann immer von counterfactual. Ich weiß gar nicht, was wäre in Deutschland passiert, wenn jetzt der erste Lockdown nicht gewesen wäre. Wir können feststellen, dass die Kurve der Inzidenzen schon runterging, bevor der Lockdown. Aber wir können jetzt nicht sicher sagen, was wäre passiert, wenn man auf den verzichtet hätte.
Und das ist eben auch das Problem, also nicht nur, dass eben nicht von den Individuen genügend Daten erhoben werden, sondern dass man für viele Fragestellungen auch einfach im Prinzip gar keine Daten hat. Und deswegen sind eben nicht alle Probleme mit KI lösbar. Sagen auch Leute, die da drin sind, wird auch keiner behaupten, dass das so ist. Sie haben ja auch gegen Ende Ihres Vortrags von unterschiedlichen Zielvorstellungen gesprochen. Eine relativ frühe Frage blickt, glaube ich, auch in diese Richtung. Die lautet, gewählte Parlamentarier und Parlamentarierinnen würden vielleicht die Entscheidungen bzw. Vorschläge ignorieren und anders entscheiden, um wiedergewählt zu werden. Was glauben Sie, wie Abgeordnete mit einer KI umgehen würden, wenn sie auf Lebenszeit ernannt sind und also nicht wiedergewählt werden müssen? Das heißt, wenn sozusagen eine zweite Zielperspektive wegfällt. Also dazu kann ich eigentlich ganz wenig sagen. Also ich habe mich wenig mit sozusagen politischen Systemen beschäftigt, da kann ich eigentlich gar nichts dazu. Aber ich denke, dass KI eventuell durchaus natürlich mit PAGNI oder statistische Analysen, statistische Modelle natürlich als Entscheidungshilfe mithelfen können. Aber hier dazu kann ich gar nichts sagen. Ja, ich glaube, eine politisch interessante Frage. Also ein Parlamentarier auf Lebenszeit ist ja kein Parlamentarier mehr. Ja, genau. Dann Das ist verschwindet das Parlament. Das ist sozusagen die Frage, was würde in einer Wissenschaftsdiktatur eigentlich passieren, wo man künstlich andere Zielvorgaben eigentlich ausschaltet. Aber klar, das sind wir im hypothetischen Gebiet. Dann eine Frage, wie können zuverlässige Trainingsdaten für die Systeme gewonnen werden, beziehungsweise wie ist auszuschließen, dass verwendete Datensätze von politischen Interessengruppen beeinflusst worden sind? Ja, genau. Ich meine, das ist sozusagen das tägliche Brot der Statistik. Ja? Dass man sich überlegt, wie wurden Daten erhoben und wie beeinflusst diese Erhebung dann die Ergebnisse. Und es gibt jetzt eine Diskussion auch bei den aktuellen großen Erhebungen, wie dem sozioökonomischen Panel zum Beispiel, wo man Leute befragt, ja, wie ist das mit Corona? Jetzt antworten deswegen einige nicht. Und es ist sehr schwer zu unterscheiden, sind jetzt Effekte, die man dort misst, kommen die daher, dass Leute nicht mitgemacht haben wegen Corona, oder hat sich real was geändert durch Corona? Das sind so ganz schwierige Sachen, und deswegen ist es immer wichtig, wenn man Daten erhebt, dass man genau transparent macht, wie man diese Daten erhebt, dass das genau besprochen wird und dass man sozusagen dann auch sagt, das gehört ja auch dazu, zu wissenschaftlichen Veröffentlichungen, dass er sagt, ja, da und daher habe ich die Gelder bekommen. Ja, das ist immer dabei, dass ich sage, ich wurde eben gesponsert. Ich habe eben auch gesagt, wir haben Gelder vom LGL bekommen am Anfang dieses Vortrags. Na, das ist jetzt auch eine Sache, die da dazugehört. Also das heißt, transparent machen von Finanziers eventuell, das ist eine Möglichkeit, aber dann auch Transparenz, wie wurden die Daten erhoben und so weiter. Viele Fragen bewegen sich in diesem Umfeld, okay. Auch die nächste. Sie haben zum Schluss auch über die Erklärbarkeit gesprochen. Ja. Begründbarkeit und Erklärbarkeit hängen eng zusammen. Also die Frage lautet, ist es Ihrer Meinung nach vertretbar, im Rahmen von politischen Entscheidungen Algorithmen einzusetzen, die zwar verlässlich, aber nicht begründbar sind? Ich glaube, diese Frage ist gestellt worden, noch bevor Sie Ihre Schlussbemerkung das ist schon richtig. Das ist jetzt richtig. Also das ist jetzt eine große Frage dieser Blackbox-Algorithmen. Die große Frage ist jetzt, man stellt fest, man hat einen Algorithmus, sagen wir, weiß ich nicht, was man jetzt vorhersagen will, Verkehrsflüsse oder sonst irgendeine Größe, dann, und der funktioniert gut, dann kann man natürlich zufrieden sein. Wenn das aber nicht erklärbar ist, dann gibt es das große Problem, was sehr eng mit der Erklärbarkeit zusammenhängt. Die Frage lautet ja, wenn sie funktionieren und nicht erklärbar sind. Die Erklärbarkeit hängt eben vielleicht auch dann möglicherweise mit der Funktionstüchtigkeit dann zusammen, wenn sich eben Strukturen ändern. Also wenn man jetzt sozusagen einen Algorithmus erklären kann, dann kann man auch eher erklären, unter welchen Bedingungen der Algorithmus nicht funktioniert. Das ist ein wichtiger Aspekt bei der Erklärbarkeit. Und deswegen kann man das nicht so trennen. Man kann sagen, ja, wenn er immer funktioniert, dann gut. Ja? Aber wenn man eben das nicht erklären kann, dann muss man damit rechnen, dass
unter anderen Bedingungen möglicherweise diese Sachen nicht mehr funktionieren. Jetzt gibt es eine Frage, da müssen wir, glaube ich, ein bisschen sortieren. Bei der Frage, so heißt es, ob eine künstliche Intelligenz Sitze in Parlamenten einnehmen sollte. Also diese Voraussetzung habe ich nicht verstanden, was es bedeutet, dass KI Sitze in einem Parlament einnimmt. Ja. Aber gut, drängt sich die nächste Idee oder Frage auf, künstliche Intelligenz bei der Produktion von Gerichtsurteilen zu verwenden. Also das ist vielleicht schon interessant. Also der Überstieg von politischen Entscheidungen zu juristischen Entscheidungen. Das können wir ja schon mal vielleicht als Frage aufgreifen. Und dann wird es noch mal verallgemeinert. Haben Sie den Eindruck, dass die damit verbundenen gesellschaftlichen, philosophischen und ethischen Fragen im Vergleich zum technischen Fortschritt ausreichend diskutiert werden? Ja, also der erste Punkt ist der, also ich habe ja gesagt, komplexe politische Entscheidungen war ja meine These, da wird ja KI kaum verwendet. Sie wird nur in so Teilaspekten verwendet. Also auch wegen dieser Wiederholbarkeit. Bei Gerichtsurteilen ist das dann schon anders. Ne? Man hat eben, wenn Sie jetzt denken, ein Urteil jetzt bezüglich der, gehen wir nicht von Mordfällen aus, sondern gehen wir davon aus, dass wir sagen, wir wollen jetzt, es geht um einen Schuldtitel, wo man eben sagt, ist der berechtigt? Da ist es denkbar, dass man sagt, man hat Algorithmen, es gibt ja sehr viele Fälle und dann hat man Tausende von Fällen, wo die Urteile gefällt sind und dann kann man sagen, mit KI könnte man möglicherweise dann solche Gerichtsurteile fällen. Das ist ja die Frage, auf die das zielt, nehme ich an. Und da hat man eben dann schon eher diese Situation, deswegen wird das auch diskutiert natürlich, diese Situation, dass Dinge so ähnlich sind. Ja. Aber das ist eben jetzt hier, auch in der Befragung von der Kollegin hier, da gibt es eben Zurückhaltung, was die Akzeptanz betrifft. Und da will man dann eben immer, dass vielleicht der Richter das KI-System benutzt und sagt, da gibt es die Entscheidung, die so gefällt worden ist. Und das KI-System kann ja dann auch transparent sein, dass man sagt, ja, hier gibt es einen Fall, der ist genauso wie deiner und da wurde so entschieden. Und da ist ein Fall, der ist genauso wie deiner, da wurde vielleicht anders entschieden. Ja, und dann kann man das verwenden. Aber ich denke, die Entscheidung, es würde kaum Akzeptanz finden, wenn die Entscheidung dann auch tatsächlich bei der KI wäre. Es gibt jetzt zwei Fragen, die gar keine Fragen sind, sondern einmal ein Wunsch und einmal ein Hinweis. Aber vielleicht können Sie es kommentieren. Die erste Frage oder den ersten Punkt haben Sie schon beantwortet. Ich lese aber trotzdem vor. Mir scheint, dass KI den gewählten Repräsentanten neue oder gar bessere Informationen als Entscheidungsgrundlage geben kann. Aber diskutieren und entscheiden sollten die menschlichen Repräsentanten dann doch schon selbst, wie schon seit den alten Griechen üblich. Also da wird wahrscheinlich auf die alte Polis-Vorstellung Da würde ich einfach, Entschuldigung. Dann gibt es noch ein Smiley und dann, das würde ich mir wünschen. Ja gut, also da stimme ich völlig überein. Und das sagt ja auch dann diese Untersuchung von der Kollegin Kräuter, die ich gerade zitiert habe, dass es akzeptiert ist als Unterstützung der Entscheidung, aber nicht als alleinige Entscheidung. Also das sehe ich durchaus auch so. Und dann weist uns noch jemand auf unsere Nachbaruniversität hin. Zum Thema Datenlage in Deutschland und Maßnahmenevaluierung. An der TUM gibt es die größte Datenbank an Covid-Maßnahmen weltweit. Größer als der Oxford-Tracker oder die der WHO, CoronaNet. Außerdem wird von der Datenbank ein Severity-Index für jeden einzelnen Tag, jedem Land und für jeden Maßnahmentyp bereitgestellt. Punkt. Sage ich vielen Dank für diesen Hinweis. Wie heißt das genau? Also CoronaNet. Ich glaube, wir haben das auch schon angeschaut. Also wir haben diesen Oxford-Tracker angeschaut und es gibt dann auch deutschlandweit auch noch so eine Datenbank. Wir haben allerdings sowohl beim Oxford-Tracker als auch bei der Datenbank, die es jetzt für ganz Deutschland gibt, festgestellt, dass sie für Bayern einfach zu viele schlechte Ergebnisse liefert. Wir werden das Gleiche jetzt auch machen mit diesem Tracker hier der TU. Also ich bedanke mich sehr herzlich. Wir arbeiten an diesem Thema und wir werden das gerne aufnehmen. Eine Frage zur Datenerhebung für Entscheidungsträger. Inwiefern erfolgt diese mittlerweile gegebenenfalls gar nicht mehr durch klassische sozialwissenschaftliche Befragungen, sondern vielmehr durch die automatisierte Erhebung, zum Beispiel aus der Nutzung von KI-Systemen, Klammer auf, Alexa, Google-Spracheingabe etc.?
Also da weiß ich einfach zu wenig. Da kann ich eigentlich kaum was dazu sagen zu dieser Frage. Tut mir leid. Ja, machen wir doch weiter. Jemand bedankt sich für Ihren Vortrag. Vielen Dank für Ihren Vortrag und fragt, wie können bei datengestützten Entscheidungen die Entscheidungsträger die eventuelle Voreingenommenheit von Algorithmen berücksichtigen? Also das ist jetzt ein Thema, das ist das Thema, wo Kollegin Kräuter eben auch vielen arbeitet. Das ist dieser bekannte Effekt, dass wenn man sozusagen in den Lerndaten, gibt es einen Bias, dass Männer eher eingestellt werden als Frauen oder Weiße eher als Schwarze, dann kann man das sozusagen bereinigen. Da gibt es eben Strategien, wie man dann, und da gibt es ein ganz großes Forschungsfeld, wie man solche Algorithmen fair gestalten kann. Also es gibt da viele gescheite Leute, die sich darüber Gedanken machen. Und nicht nur in den USA, sondern auch hier. Sehen Sie durch die Möglichkeiten der allumfassenden Datenerhebung und Auswertung hochkomplexer Daten mit KI auch Gefahren für gesellschaftliche Prozesse, zum Beispiel gläserne Bürger, Sozialpunktesystem? Ja, natürlich. Also dieses Sozialpunktesystem, wie das in China zum Teil etabliert wird, das ist natürlich ein Problem. Natürlich gibt es Probleme jetzt mit diesen Daten sozusagen, was die Ausforschung von Personen betrifft. Aber man sollte es auch jetzt nicht überschätzen, was jetzt sozusagen die Möglichkeiten von künstlicher Intelligenz, also zum Beispiel, ich weiß nicht, es gab ja mal dann diesen Skandal bei den amerikanischen Wahlen, wo dann behauptet wurde, dass man jetzt aus dem Klickverhalten der Leute eigentlich auf die Personen schließen kann. Diese Sache, die trifft eben einfach nicht so zu, es gibt verschiedene Versuche, wie man jetzt die Big Five, das sind so die Persönlichkeitsmerkmale, sozusagen aus Klickverhalten und sowas bestimmen kann. Und das gelingt kaum. Also man kann schon ein bisschen was erklären, aber der Erklärungsgrad ist dann eher gering. Also man darf es nicht überschätzen, was man sozusagen, wenn man jetzt von einem das ganze Verhalten hat, was man da rausfinden kann. Aber es ist natürlich durchaus problematisch und das ist jetzt ganz einfach auch und da braucht man nicht zu viel an künstlicher Intelligenz, wenn man weiß, wo sich jemand aufgehalten hat, die ganze Zeit und so weiter, dann kann man natürlich Schlüsse ziehen auf das, was er macht, die er vielleicht nicht haben will. Das ist natürlich klar und das betrifft dann den Datenschutz. Deswegen muss man den Datenschutz sorgfältig abwägen, aber man muss vorsichtig, es wird, glaube ich, zum Teil auch überschätzt, was man sozusagen aus diesen Klicks und so, was man da alles schließen kann. Und die Firmen, die das machen, die wollen ja eher auch Marketing machen. Die wissen dann, also Amazon weiß dann, was ich kaufe und bietet mir dann was an. Aber die weiß nicht, was ich jetzt sozusagen, was ich für ein Charakter bin. Aber es gibt da natürlich auch Probleme, die auch schon diskutiert worden sind. Ja, gehen wir zum Wetter über. 2 Fragen kommen da. Mit welcher Unsicherheit sind die apokalyptischen Szenarien der Klimakrise behaftet? Ja, das ist eine sehr gute Frage. Also das weiß ich nicht. Also wir versuchen jetzt in diesen Klimamodellen sozusagen einzubringen, Unsicherheiten, indem wir sagen, die Szenarien werden eben nicht einmal gerechnet für das Klima, sondern 50 Mal. Und da schauen wir uns dann an, wie ist die Unsicherheit. Also das ist, was man so schön sagt, das sind the known unknowns. Ja? Also wir wissen jetzt, wir haben so gewisse Strukturen und dann wissen wir, es kann sich so und so entwickeln. Aber was wir nicht haben, und das ist, glaube ich, hier bei der Klimaforschung durchaus auch ein Punkt, die unknown unknowns, dass man sagt, also diese Strukturen hier sind so, das heißt, wir können wir haben trotzdem immer noch eine gewisse Unsicherheit dieser Szenarien drinnen, die auch praktisch nicht, das ist generell bei Prognosen, wir haben das jetzt auch bei der Covid-Forschung erlebt, wo dann immer wieder Szenarien aufgezeigt worden sind. Aber inzwischen haben jetzt auch die Modellierer, das ist immer so der Counterpunkt zu uns Statistikern, dann gemerkt, dass ihre Modelle eben auch in vielen Fällen gar nicht funktionieren und sind jetzt entsprechend vorsichtiger geworden. Und deswegen ist eine gewisse Vorsicht natürlich auch bei diesen Klimaszenarien, ich weiß nicht, was jetzt damit gemeint ist, natürlich geboten.
Ich glaube, jetzt haben Sie auch die nächste Frage zum Klima schon beantwortet. Die würde lauten, schaffen Sie es und wie schaffen Sie es, bei sich immer wieder neu ergebenden Extremwetterkonstellationen eine Evaluierung der Wettermodelle sicherzustellen? Naja, also wir schauen uns eben an in der Vergangenheit diese Wetterszenarien und schauen dann, wie häufig ist in der Vergangenheit dann sind gewisse Extremereignisse aufgetreten und versuchen das dann in die Zukunft zu projizieren. Also klassisches Lernen aus Daten. Und so versuchen wir das jetzt hier oder wird es in diesem Projekt versucht und das ist eben sehr aufwendig und wir versuchen dann auch eben zusätzlich Unsicherheiten zu quantifizieren. Das ist sozusagen unsere Rolle in diesen Projekten als Statistiker. Und jetzt mit einer gewissen didaktischen Perspektive gefragt, inwieweit sehen Sie im Dilemma der Anerkennung von Stärken, aber auch von Schwächen von KI-gestützten Entscheidungen eigentlich ein Defizit in der Medienkompetenz in der Bevölkerung, die schon im Kindesalter vermittelt oder behoben werden müsste? Also grundsätzlich, ich sag das jetzt vielleicht mal nicht so für KI, sondern sage das mehr so für Statistik. Also ich glaube, dass da gerade in der Pandemie, das merke ich auch sozusagen im Umgang, man ist als Statistiker jetzt noch mehr angesehen, das war man durch Big Data sowieso auch schon. Also das heißt, es ist durchaus so, dass jetzt Lernen aus Zahlen und sowas, dass das eine höhere Akzeptanz hat. Aber es ist aus meiner Sicht eben, sind so statistische Fragen, Fragen der Unsicherheit, Stochastik und sowas, sollte noch viel prominenter jetzt in den Schulen behandelt werden. Und dann natürlich auch solche entsprechende KI-Systeme. Also das fände ich schon wichtig, auch in der Schule sozusagen das zu lehren. Also nicht nur ich weiß nicht genau, wie es jetzt ist mit Nebenfach Informatik, wie der Unterricht ist. Aber ich finde das schon sehr sinnvoll, dass man das an solchen Systemen dann mal sich anschaut. Ja, noch eine abschließende Frage. Wir haben über Wahlen gesprochen, wir haben über das Wetter gesprochen, über das Klima haben wir gesprochen, über Corona haben wir gesprochen. Jemand fragt, worüber sprechen wir noch? Oder ich lese die Frage konkret vor. In welchen politischen Feldern sehen Sie für die nähere Zukunft die besten Einsatzmöglichkeiten von KI? Wo könnten aktuelle Debatten vom verstärkten Einsatz von KI profitieren? Da kann ich nur immer sagen, was ich meinen Studenten sage, da muss man erst mal sagen, schwierige Frage. Also, was auch eine Anerkennung für den oder die Fragestellerin ist. Das kann ich jetzt so spontan, kann ich das jetzt einfach nicht beantworten. Also in welchen politischen Feldern, ja. Also, das ist ganz schwierig. Aber was man wir finden schon, also ich würde schon sagen, dass jetzt in Feldern, wo ich auch durchaus Chancen sehe, auch mit intensiven Daten, das ist durchaus schon auch in der Gesundheitsforschung, wo wir komplexe Datenmengen haben und sowas, da ist sicher noch einiges möglich, dass da mit KI-Verfahren oder mit datengestützten Verfahren zu arbeiten. Also wir haben jetzt gerade einen erfolgreichen Antrag auf ein sogenanntes Notfallregister gestellt, wo dann eben Notfälle systematisch gesammelt werden in Bayern und diese Daten dann zu analysieren, kann sicher helfen, dann das zu verbessern. Und da werden wir natürlich auch KI-Verfahren einsetzen. Also da sehe ich zum Beispiel eine durchaus auch eine Möglichkeit in diesen medizinischen Fragen da KI zu verwenden. Aber es gibt natürlich auch noch andere gesellschaftliche Fragen. Ich kann jetzt nur von meinem eigenen Eindruck des heutigen Vortrags sprechen. Also wenn man mich völlig unabhängig von Ihrem Vortrag gefragt hätte, was sind eigentlich die brennenden politischen Themen? Das ist ja auch eine Frage, die hat sich die neue Bundesregierung gestellt. Muss sich jede politische, dann komme ich auf Klima, dann komme ich natürlich auf Corona. Gut, ich weiß nicht, ob ich Wahlen gesagt hatte, aber ich hätte sicherlich gesagt, wie ist eigentlich unsere Demokratie organisiert und wie kann diese demokratische Organisation, wie man heute sagt, nachhaltig gestellt werden. Also ich wäre genau auf diese Themen gekommen. Und dass Sie diese Themen jetzt aber angesprochen haben im Kontext dieser KI-Lectures, fand ich wirklich sehr verblüffend und toll. Und das ist natürlich auch ein Grund, warum ich mich wirklich sehr, sehr freue, dass wir Sie gewinnen konnten. Also diese Themen, die mussten jetzt auch in diese Vorlesung rein und Sie haben sie reingebracht. Und dafür möchte ich mich heute ganz, ganz herzlich bei Ihnen bedanken. Ich bedanke mich für diesen wunderbaren Vortrag, für diesen wunderbaren Beitrag und wichtigen Beitrag in der Folge der KI-Lectures. Okay. Ja, ich bedanke mich auch bei den Zuschauern. Muss ich mal hier in die Kamera schauen, hier wo
hier in die Kamera. Ich bedanke mich auch bei den Zuschauerinnen und Zuschauern für Ihre Aufmerksamkeit. Ich finde es schade, dass ich Ihr Klatschen jetzt nicht höre im Hörsaal, aber ich hoffe, es hat Sie auch irgendwie weitergebracht. Vielen Dank. Ja, aber wenn ich genau lausche, höre ich es eben doch. Ja, meine Damen und Herren, jetzt stellt sich die Frage, wie geht es weiter? Nun, wie es mit dieser Vorlesungsreihe weitergeht, diese Frage ist ganz einfach zu beantworten. Wir haben noch eine Folge in der Reihe der KI-Lectures, genau in 14 Tagen, am 8. Februar, wieder ab 18 Uhr zur gewohnten Zeit. Dann wird sich Professor Dr. Thomas Seidel, er ist Inhaber des Lehrstuhls für Datenbanksysteme und Data Mining an der Fakultät für Mathematik, Informatik und Statistik, der LMU, und er ist Direktor des Munich Center for Machine Learning. Er wird dann einen Vortrag halten zu KI. Ja, und wie geht es weiter mit KI? Naja, das sagt uns dann Professor Seidel in 14 Tagen, denn er wird sprechen über künstliche Intelligenz, ein Ausblick auf künftige Entwicklungen. Also wir sehen uns in 14 Tagen. Auch für heute möchte ich mich bei Ihnen, liebe Zuseherinnen und Zuseher, ganz, ganz herzlich bedanken für Ihre Aufmerksamkeit und dafür, dass Sie so fleißig mit uns diskutiert haben. Ich musste jetzt wirklich sehr, sehr viele Fragen unter den Tisch fallen lassen aus Zeitgründen. Ich bitte Sie sehr um Entschuldigung, aber ich freue mich einfach riesig, dass Sie so fleißig mitdiskutiert haben und Ihre Fragen sind auch in der Tat nicht verloren. Noch ein ganz wichtiger Hinweis. Sie können sich ab jetzt schon registrieren für die Veranstaltung in 14 Tagen wieder auf unserer Seite zu den KI-Lectures, auf unserer Seite bei www.lmu.de. Und natürlich, wir freuen uns auf Ihr Feedback. Eine anonyme Online-Umfrage, die uns jedes Mal wirklich sehr, sehr hilft, unsere Pläne zu verbessern, auch in die Zukunft, auch im Blick auf nächste Ringvorlesungen. An dieser Online-Umfrage können Sie teilnehmen. Sie kennen das über den QR-Code, den Sie gleich sehen in der Abspannfolie, oder aber über den Link, der im Chat hier zu diesem Zoom-Webinar veröffentlicht ist. Ja, vielen herzlichen Dank nochmal, Herr Professor Küchenhof, liebes Publikum. Vielen herzlichen Dank an Sie und dann bis in 14 Tagen. Bleiben Sie gesund.